Hm. Während die Nation ihren geliebten Premier und ihren General Wladimir durch den Verräter Juri verloren hat, richten sich unsere Augen auf den Oberbefehlshaber, der noch immer eine blutige Schlacht gegen die Alliierten führt. General, Boing. ich habe Juris Akten gefunden und er macht uns damit, wie soll ich sagen, ein Abschiedsgeschenk. Die Alliierten glauben, dass wir nichts von der Chronosphäre in Alaska wissen, mit der ihnen eine Großinvasion gelingen soll. Das ist ihr letzter Trumpf. Zerstören wir einfach ihre Hoffnungen. Und wenn das erledigt ist, dann kommen sie dran und werden Premier der ganzen Welt. Hm. Wie, Romanov ist auch hin? Gibt's das auch? Premier der ganzen Welt? Ja klar, das ist doch das, was wir Das habe ich gerade... nicht unterschrieben. Das hat nichts mit Kommunismus Genosse zu tun. General, ich muss Sie warnen. Die alliierte Chronosphäre wäre vielleicht alles unser Ende. Die erste Stufe ist ein massiver Marineangriff. Sie werden uns bestimmt nicht erwarten. Und das wird dann Spaß Ihr dabei. Untergang sein. Hey, das ist aber unfair jetzt. Hm. Wie mein Untergang. Produktion läuft. Dein Untergang. Aber das brauchen wir ganz bestimmt. Kackflachs. Ja. Schöne Kackflachs. Du brauchst ganz viele Tourettes. Ja. Hm. Die rufen dann den feindlichen Soldaten schlimme Sprüche entgegen. Fuck. Produktion abgeschlossen. Brauche Neue ich 2 Bauoptionen. Sammler oder nur einen? Produktion läuft. 2. Mehr ist besser. Viel hilft viel. Kritisches Energieniveau. Schnabbeli wups. Ups. Upsi Daisy. War ein Kernkraftwerk. Ich würde ja gern. Abgeschlossen. Was würdest du Ich habe gern? sogar schon Gestoppt. die Kernkraft. Produktion läuft. Kernkraft. Ne, 2 Raffinerien brauchen wir nicht. Meinst du nicht? Nee, 2 Sammler brauchen wir. Oder 3 oder 4 oder 6, aber kein ganzer Raffinerien. Wir sind da hier nicht. Wir sind ja nicht aus Geld gemacht hier. Bist du sicher? Ja. Obwohl bei der Bierauswahl, die wir heute haben, bin ich fast dazu Die ist geneigt. aus Geld gemacht. Nee, bin ich fast dazu geneigt zu denken, dass wir aus Geld gemacht sind, denn wir haben eine richtig geile Bierauswahl heute. Mhm. Wir haben, was ist das für ein Zeug hier eigentlich? Kellerbier. Killerbier. Ein schöner Doppelbock. Abgeschlossen. Das wollte ich zuerst mitbringen. Fränkische Braukultur. Helles, würziges Exportbier. Original. Ja, es gibt nachher noch ein ganz tolles Bier in einer Ingame-Bierprobe. Das kann auch nicht jeder von sich sagen. Produktion läuft. Hier aus unserem Städtchen Würzburg. Aus der Craft-Brauerei. Würzburg. Würzburg. Und du hast mir schon verraten, es gibt nachher ein Let's Eat. Ja, es gibt ein Let's Eat. Geil. Ja. Darf ich mich darauf freuen oder darf ich mich ganz furchtbar fürchten? Nee, ich glaube, das wird gut. Oh, da musst du überall. Ups. Ah, ja, das wollte ich sagen. Das sieht was scheiße aus. Ja, ich würde sagen, das war's dann wohl. Weil der Blitzkrieg ist gewonnen. Jo. Dein Sammler, der wird so reißen. Ja, der reißt es. Ah, da ist ein Männchen, das kann mithelfen. Fuck. Ja, der Sammler, der macht die jetzt alle platt. Ja. Oh, da kommen die Rocket. Na, wenigstens hast du die im Griff, ey. Ja. Ich würde sagen, von Anfang an eher Tesla-Männle und so, ne? Würde das helfen? Hinterher! Feige Sau. Oink, oink, oink. Oink, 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 oink. Wir brauchen mehr Sammler. Huch, ich brauche eine Erzraffinerie, damit ich Sammler bauen kann. Das war ganz schön knapp. Das war ganz schön scheiße. Das ist es, was es war. Aber das kann ja keiner wissen. Dass die eine Chronosphäre einsetzen, wenn die sagen, sie haben eine Chronosphäre. Ja, normalerweise gibt es... Oh, Es geht weiter. Was für ein Scheißtag für die Invasion. ja. Das ist aber schon echt ein bisschen unfair, muss ich sagen. Einheit bereit. Erzsammler Das unter ist schon Beschuss. echt nicht mehr schön. Neue Bauoptionen. Ja, Hier ein extra Sammler. Go, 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 ihr Schweine. Alter. Ja, hier nicht zugucken, kämpfen. Sag mal, wo kommen wir denn hierher? So eine Kloneinrichtung gibt's hier noch nicht, ne? Es gibt keine Clown-Einrichtung. Clown College. Klon College. Training. Einheit bereit. Ach, sammel du einfach ein bisschen. Hm. Erzsammler unter Beschuss.
Einheit verloren. Erzsammler unter Beschiss. Einheit befördert. Einheit bereit. Achtung. Tesla-Männer, bringen die vielleicht was? Oder sind die... Oder sitzen Feindliche eher... Flotte auch noch. Verloren. Oh, jetzt geht's aber richtig. Oh Mann, ey, ums Arschlecken hier. Einheit befördert. Du baust jetzt eher auf Masse, ja? Ja gut, ich meine, was soll ich denn machen? Da unten kommen NGs. Oder irgendwas Nee, das anderes. sind Chrono-Männchen oder Seals sind es. Die Oh. töten jetzt all meine Männchen. Geil. Unsere So Gut, viele. das... Okay, jetzt haben wir definitiv verloren. Nee, Moment, wir haben noch einen Sammler, der macht das. unter Beschuss. Wir wollten die Hoffnung schon aufgeben, aber wir haben tatsächlich einen Sammler. Shit. Ja, feindliche Flotte entdeckt. Das ist auch Zeit. Wird Zeit. Oh, jetzt guck mal hier, da kommen Rocketeers. Jetzt habe ich auch keine Kackflachs Einheit mehr. verloren. So, jetzt ist vorbei. Ach nee, das sind Reparatur hier... Na, ein Glück, dass das nur Düsenjäger waren, ey. Ja, guck mal hier. Jetzt... Oh, schade. Ich dachte, jetzt habe ich Captain Soviet, der macht das alles. El Capitan Ja ist gut. heute nicht im Haus. Also ich würde sagen, das machen wir nochmal. Bitte noch einmal laden. Einsatz... Nein. Nein. Neu Nicht- starten. Na, oder so, Die ja. Nation, ihren Drück Nee, mal. das brauche ich nicht wissen. Das kennen wir gerade auswendig. Los, hopp. Du hast schon verloren. Jetzt los. Was soll ich denn bauen? Ich muss Sie warnen. Männchen. Die alliierte Männle. Chronosphäre Bau mal wird Tesla gleich Trooper uns jetzt am enden. Anfang, weil die erste holzen dir Stufe sonst... ist ein massiver Marineangriff. Sie werden uns bestimmt nicht erwarten. Das ist schon mal eine Ja, das Lüge. ist geil. Die erste Stufe ist ein massiver Marineangriff. Das heißt, wir bauen halt irgendwie mal... Und ich baue dann Flak gegen die Flugzeugträger und was kommt? Panzer. Ja, Also, das ist What the gezielt fuck? Desinformation. Das hat der ja, Der Alliierte hat das einfach so... der so Premier mal war das. so hingeschissen. Abgeschlossen. Das Der kannst du bescheuerte Premier. nicht bringen. Der kämpft noch aus dem Grab gegen uns. Ja, Das kannst du... er hat uns nicht den Tipp glauben. gegeben. Ja, Produktion Ich wollte Brauchst- Tesla-Keulen. Tesla, genau, Keul da mal. Und baue nochmal ein Kraftwerk. Genau. Kritisches Energieniveau. Neue Und Bauoptionen. Jetzt bau noch mal unten so ein Geschütz hin. Produktion läuft. Bitte. Unsere Basis steht Oh, unter shit. Beschuss. Reparatur läuft. Okay, also mit denen... Produktion Also ich brauche keine Du Tesla-Männchen. brauchst ich einen brauch- Reaktor, mein Freund. Was? Ein Reaktor. Dafür habe ich keine Zeit. Ein scheiß Reaktor. Ja, na gut, ich sag ja nur, ne? Weil... Ja, wie soll ich mir jetzt denn einen Reaktor leisten? Ich muss jetzt erstmal eine Marine, eine Weil du hast Flotte ja bauen. 3000 Tacken hier jetzt. Ich muss erstmal eine Flotte Sei so bauen, Mann. geizig, wie so ein Produktion abgeschlossen. wie so ein Dagobert. Duck. Also, Dagobert Dick. Produktion läuft. ja. Und wir alle wissen, dass es diesen Porno sicherlich auch gibt. Produktion läuft. Ja. Dagobert Dick. Die Tesla-Männchen waren scheiße. Achtung, Ja. Also eigentlich... feindliche Flotte entdeckt. Produktion Good abgeschlossen. Lord. Das sind sicherlich die Das sind die Seehunde, Seals, ja. die jetzt zielgerichtet Neue Bauoptionen. sich an deinem Dingens da vorbei Einheit schlängeln, verloren. aber auch nichts dafür können irgendwie. Ja, also... Oh, nee, komm. Verkauft der Ding. Verkauft es. Unsere Basis Oh. steht unter Ah, Beschuss. Gott sei Dank. Oh, Mann. Well, Okay, das war ja so total much for sinnvoll. Okay, ist der was? Unsere Und jetzt Basis kommen sie steht noch nicht unter mal. Hier Beschuss. guckt ihr das an. Jetzt Die hört stehen halt zum einfach da Meckern. rum. Ich kann so nicht arbeiten. Produktion läuft. Weißt du, was zuerst mal nicht schlecht wäre? Was? Ein blödes Geschütz einfach. Hab ich doch. Da. Naja, Wir was sind auch halt so dran viel- vorbeigelaufen. Ja, dann muss es halt woanders hin. Genau. So. Unsere Basis steht unter Beschuss. Produktion abgeschlossen. Ah, ja. Reparatur Oh, da kommen Oh, wir. wie gut, dass ich Flachs hab. Einheit Nehmen wir. verloren. Ja, Oh, ganz ja. toll, dass ich Flachs hab. Wirklich toll. Mehr Flachs. Kannst du jetzt noch weiter nach oben bauen, glaube ich, ja noch. Dann werden die schon da abgefangen. Oh, was haben wir denn da? So. Achtung! Feindliches Panzerbataillon entdeckt. Erzsammler unter Beschuss. Doch. Erzsammler unter Beschuss. Okay, den brauchen wir nicht Gebäude da oben. verkauft. Erzsammler unter Beschuss. Ah, Einheit verloren. Gut, also der ist auch hin. Unsere Basis die steht Raffinerie unter Beschuss. muss
Willst du die da wieder hinstellen, wo sie war? Ja, muss. Das ist ja das Blöde daran. Ich muss sie da hinstellen. Du kannst sie aber dann rechts stellen. Nee, da kann man nichts hinstellen. Da auf dieser Höhe? Nein. Eine Höhe? Nein. Nicht? Da kann man nichts hinstellen. Das ist bedenklich schade. Mehr Flak. Ja. Wir brauchen mehr Flak, wir brauchen mehr Tesla-Spulen, wir brauchen mehr von allem. Ja. Natürlich sehr blöd, wenn die dann Kernkraftwerk wegflexen, ne? Ja, darauf muss ich bauen, dass das nicht passiert. Ich Bauen kann mich nicht um zweites. alles kümmern. Geht so lustig, wie das so grün rausblubbert aus diesen Kernkraftwerken. Das ist halt gesund. Es Das ist halt grün. Ja, es ist halt Bio. Ja, es hat ist direkt aus der Natur. Kannst du finden, musst du buddeln. Kannst ausbuddeln. Das wird so. It's all natural. Die Kühltürme, die findet man so in der Natur, die wachsen da. Und dann holzt man die ab und dann werden die an dein Kernkraftwerk dran geklebt und da hast du ein Bio-Kernkraftwerk. Ich meine, Atome ist ja auch Natur. Ja, ja, sicher, eben. Deswegen ist ja Bio. Ja. Weil du kannst, das ist ja alles von der Natur gegeben. Die Atome. Das ist ganz natürlich. Die driften so langsam ins Philosophische ab, das gefällt mir ab und zu. Soll ich dir noch andere groß philosophische Fragen entgegenpfeffern? Du könntest mir zum Beispiel ein Bier holen. Das ist auch eine Option, ja. Mhm. Ich süffel meins gerade mal leer und dann hole ich mir nämlich auch eins. Ja. Soll jetzt mal eine Fürchtenuss kaufen? Eine Fürchtenuss. Mehr Fürchtenüsse oder wollen wir einfach landen? Trödnis. Ich würde sagen, du sollst mal speichern, sonst passiert mir gleich wieder irgendein Scheiß. Ja, das passiert sowieso. Ja, nicht da drauf. Okay. Wir sind safe. Ja, und gleich geht alles apeshit. Ja. Es passiert praktisch ja nie. Nun, du spielst. Okay, ich hole uns mal was zu trinken. Was hättest du denn gerne? Du wolltest die Dreadnoughts haben. Also habe ich sie Ja, gebaut. ich will alles haben. Was? Ich würde eine Armee bauen, in der einfach alles drin ist. Egal, ob sie jetzt Ach was nützt so, oder nicht. und dann wärst du pleite dann. Ja, ich meine, das ist das, was die Russen gemacht haben. Die haben halt viel Die haben gebaut sich- und dann sind sie damit einmal über den roten Platz gewalzt, einmal im Jahr und dann waren Und alle dann, happy. und dann waren sie alle pleite dann. Ist ja okay, ist doch Planwirtschaft. Das war doch alles eingeplant. Diese erste Ding weg. Noch nicht Ja, das ganz. ist noch nicht ganz. Kommt Ja. gleich. Kannst du auf die steht fliegenden denn da Raketen noch einen einer? eisernen Vorhang draufhauen, das wäre super. Nee, leider nicht. Ich meine... Nee, das war falsch. Jungs, dahin müsst ihr schießen, ihr Maden. Also ich müsste mir jetzt halt mal überlegen, ob ich... Ich weiß jetzt nicht, wo dieser Prismaturm steht, ob ich den wegkriege. Müsste ich eigentlich wegkriegen. Ups. Oh, ist kaputt gegangen. Das war schon so. Ja, es war schon so. Nee, wenn du ein So, bisschen ich weiter muss den- hochfährst, ich glaube, der steht auf dieser Anhöhe da oben. Ja, ich fürchte auch. Ja, steht er. Ja, das wird ein bisschen schwierig. Ja, Oder? Geht das? Können wir lösen, warte mal. Oh, das ist übel. Nee. Nee, die haben nicht die Reichweite dafür. Also Na, weg hier. Ist Ja, aber okay, dafür haben wir den eisernen Vorhang für solche Fälle. Genau, für diesen Typen, der noch Okay. 1% Leben hat. Ja. Der wird jetzt sich auch noch den Generalsorden verdienen, sicherlich. Ja, jetzt wird der eiserne Vorhang, der hat gleich auf zu wirken und dann kommt irgendeine Eintötetes. Ja. So, ich hoffe, die können jetzt auch Mammutpanzer bauen. Huch! Oha. What the Ja, Jungs, fuck? das ist eine ganz schlechte Idee. Ach, diese Raketenwerfer-Teile, die können Ja, guck mal, das war der Typ, dem ich gerade den eisernen Vorhang gegeben habe. Der ist jetzt tot. Oh. Was ist das russische Äquivalent zum Purple Heart? Der Lenin-Orden? Der Stalin-Orden? Der Dostojewski? Tja, Pech gehabt, Genosse? Pech gehabt. Das ist eine Urkunde. Eine Teilnehmerurkunde. Wie früher in der Schule. Beim Schulsport. Nicht immer eine Siegerurkunde, nur eine Teilnehmerurkunde. Ich habe auch immer nur so eine scheiß Teilnehmerurkunde bekommen. Irgendwie immer in Folge. Ja, ich will die Kirov. Und der konnte dir auch nichts verkaufen irgendwie. Kirovs, die werden dann noch da auch bei deiner neuen Waffenfabrik rausgekommen. Oh, da kommt schon wieder was. Ach, das ist doch hier billig. Ist doch billig. Ja, das ist alles Billigkram. Die Alice, weißt du, das ist das Problem. Ja. Die Russen, als wir gegen die Russen gefahren sind vorhin, Ja. in der Mission, das war total übel. Ja. Und das hier, das ist ja nix. Spaß muss sein, oder? Das kannst du so echt nie anbieten, ey.
Post. Hm. Also, ich meine, wir sind hier in Alaska hier oben, oder? Ja. Und das Erste, was ich bauen würde, wenn ich Lego. nach Alaska geschickt werden würde, wäre eine Wetterkontrollstation, weil es ist scheiß kalt da oben. Gibt es nicht diese Wetterforschungsstation von den Amerikanern tatsächlich in Alaska? Diese Wetterforschungsstation, ja. Diese HARP-Antenne? Diese Was? Ultra-Low-Frequency Radar-Antenne, die zu Forschungszwecken da ist, wo alle Verschwörungstheoretiker sagen, ja, die ist ja zur Wetterkontrolle da. Okay. Ich finde diese ganzen Verschwörungstheorien immer super interessant. Nicht, dass ich dran glauben würde, aber das denn am geschicktesten? kann man diesen Kirov irgendwie reparieren eigentlich? Ja, die reparieren sich selbst. Generell? Ja. Oh. Reparieren sich komplett selbst. Was man machen könnte, wäre, man lässt jetzt mit den Kiros, Ja. also die Kiros spotten diese Patriot-Raketen und dann schieße ich mit V2s drauf. Warte mal, sonst Du kannst auch mit den Kirovs gleich drauf gehen. ja, da sind doch Flaks. Hast doch gesehen, Dann haut zuerst die weg. oder? Also, oder baue ich einfach anstatt V2-Raketen ganz viel Kiros? Nuke. Oder schmeiße ich einfach eine Nuke drauf? Nuke. Was ist das denn? Da ist irgendwas. Ja, aber diese, Dein Satellitenabblick ist fertig. diese Fusionsreaktoren. Klick. So, wo ist denn diese scheiß Chronosphäre jetzt? Ja. Nuke die jetzt einfach, das ist aber fertig. Wo ist sie denn? Da. Der Nuke? Wo ist er? Produktion läuft. Habe ich noch keinen Rocken? Den haben sie dir wieder weggesprengt, ey. Ach, das haben sie mir kaputt gemacht. Ah, ja, guck mal, hier, da kam doch irgendwann mal diese Meldung, dass da was kaputt gegangen ist. 2 Stunden später haben wir es erst Ja, gecheckt. ja gut, also ich meine, wenn du halt das Ding nicht brauchst, ne? Dann staubt halt ein, ne? Ja, Da steckst nicht drin, ne? Da steckst nicht drin. Jetzt musst du eigentlich nur zurücklehnen und deine Basis verteidigen, oder? Will ich aber nicht. Weiß nicht? Nur ein bisschen was zu tun haben. Naja, gut. Ich meine, die Außerdem- müssen ja auch was tun für ihr Geld. Die kriegen ja kein Geld. Das ist ja Kommunismus hier. Ja. Prost. Und das ist Dodori. Außerdem läuft es. Der schäumt. Was? Es läuft. Oh, Prismapanzer. Oh, Oh, das könnte gefährlich werden. Ganz gefährlich. Aber es Oh. wird nicht gefährlich, aus irgendeinem Grund. Ja, nee, weil die wollen wahrscheinlich wieder irgendeinen Rekruten in meiner Basis töten. Irgend so Rekruten Haben den Nummer Befehl 63. bekommen, hier, töten Sie diesen Rekruten. Da haben Nummer sie drauf gewürfelt. Was machen wir denn? 63, ganz wichtig. Oh ja. Der ist nur so ein trotziger GI, der dir den Tag vermiest. Jetzt ist er tot. Aber nicht Rambo, glaube ich. Nope. Oh, guck mal, wie viel da rausgekommen sind. Alter Schwede. Die haben da irgendwie die Karten gespielt oder so. Das, welches Kartenspiel spielt man denn mit so vielen Leuten? 32 heb auf. Ich weiß nicht. Mit 32 Leuten. Ja. Reparatur läuft. Ich frage mich halt gerade, was halt besser Irgendwas verteidigt raucht ist da. gerade. Was? Ja, da raucht nichts. Das ist... Da grillt jemand. Ah, das ist der Kirov. Der raucht. Achso. Ihr Rauchen ist schlecht für die Gesundheit. So, was machst du da jetzt? Drauf da. Ja, es ist ja Latte. Latte, Wurst ist. Es ist Latte wie Wurst. Also machen wir. Wurst. Da an der Tesla-Spule. Ja, lauter Scheißzimmer. Latte und Wurst. Mm. Latte mit Wurst. Das ist aber, das klingt Ich nicht hätte gut. gern Das klingt nicht gut. Latte. Also ein Latte Macchiato. Ja. Mit Wurst. Mm. Einheit bereit. 4 einsame GIs in der Kälte Alaskas. Nur sie, ihr Gewehr, ein paar Sandsäcke und Snickers. Ja, kann schon mal ein bisschen blöd sein. So Ja, und dann bauen die Allies keine Wetterkontrollstation mit dem Wetter. Um tropisches Wetter zu machen für die armen Leute. Ja. Ja, ne, das ist natürlich kein Zustand. Kann doch einfach den Eingang wegsprengen. Was meinst du mit Ziel einem? wählen. Ja, Achtung, Atomrakete Oder so. gezündet. Oh! Shit. Schalten mal auf die Wetterkontrollstation. Ja, rüber. Und? Wie halt das aus?
Weißt du? Ja, die hält das auch so, die repariert sich sogar. Shit. Hätte den Eingang wegsprengen müssen. Ja. Aber man braucht mal ein bisschen mehr Zeit Ja, jetzt. gut, dass du gespeichert hast. Hm? Nichts? Unsere Basis steht Warum unter sollte ich das Beschuss. speichern? Läuft doch alles. Nee, dann lauf doch auf den Eingang und nicht auf diesen ganzen Müll da. Ich fahre doch da jetzt nicht mit meinen Panzern durch den Haupteingang. Ist auch nicht. Weil da 4 Prismatürme stehen. Dann Yuki doch weg. Aber ich könnte eine Wetterkontrollstation bauen. Ja, na gut, ich meine, der ist dann Nuke aber schneller. Ja, aber wenn ich die Wetterkontrollstation und die Nuke auf die Chronosphäre tue, ist es hin. Ja, musst nicht reinfahren, genau. Ja gut, du musst halt 10 Minuten warten jetzt, ne? Ah, muss in 10 Minuten warten, ne? Nee. Muss 10 Minuten warten, Junge. Ja, 10 Minuten warten und ein bisschen Ja, was denn jetzt, hä? abwarten und Bier trinken, ne? Prost. Ja, Prost. Nee. Wetter. Voll unten drauf da. Ich will jetzt ein Gewitter sehen. Ziel wählen. Achtung, Pfeffer. Gewittersturm aktiviert. Hui. Unsere Basis steht unter Beschuss. Einheit Ja, das bereit. kann jetzt auch egal sein. Wieso? Es stirbt doch nicht davon. Muss da mit Panzern auch noch ein bisschen drauf schießen. Ja, warte. Ach, schießen die schon? Ja. Yay! Oh, jetzt geht's. Wie? Ich habe das überhaupt nicht mit einer Nuke gemacht. Ja, ist richtig. Aber wir haben es versucht. Wir haben es versucht. Na, ob das geht? Na, Ich ob weiß das aber wohl klappt? Ja, ich würde da ja nicht arbeiten wollen. nicht. Nee. Strahlende Zukunft. Blöd. Einsatz Yay! erfolgreich. Wir haben es durch. High five. Gut. Also ich würde sagen, der einzige Kompetente war Yuri, oder? Also der einzige, Ja, der, der halt wirklich was gebracht hat. So, was bist du denn jetzt? Generalissimus. Oh, Befehlshaber. Sie werden als einer der größten Befehlshaber, die je gelebt haben, in die Geschichte eingehen. Das Schicksal der Welt liegt in ihrer Hand. Das hört man doch gerne. Benötigte Zeit 1 Stunde 5, Durchschnittszeit 2 Stunden. Da wollen wir gut runter. Ja. Weiter. Überall So. ehren die Bürger den neuen sowjetischen Premier. Wir schalten um nach London. Philipp. Die Menschen gehen auf die Straßen. Es ist ein erhebender Augenblick, als der Premier... Seit Jahren haben wir nichts Vergleichbares mehr erlebt. Und hier kommt der neue Premier höchstpersönlich. Das sind keine russischen Panzer. Ein Blick in Ihr Gehirn wäre bestimmt gut, General. Vielleicht kriege ich ja noch die Chance. Das war Zombie Lenin, oder was? Ja, das war Zombie Lenin. Und ja, es gibt ja tatsächlich einen Add-on auf der ganzen Geschichte, nämlich Juris Rache. Ob wir da vielleicht nochmal dran kommen, mal schauen. Das ist, glaube ich, auch ziemlich witzig. Hier sind wir durch. Jo. Das- Also es waren ein paar Höhen und ein paar Tiefen. Das ist wohl richtig. Aber ein cooles Game, was uns gut in Erinnerung geblieben ist. Viel Spaß gemacht hat. Und was Also- trotz seines Alters immer noch ganz gut hält. Ja, also ich meine, zusammenfassend kann man auch sagen, die Alis haben eine ziemliche Scheißarmee. Ja, außer die Prisma-Panzer. Anyway. Raumschiff 3 werden wir uns sicherlich nicht vornehmen. Vielleicht das werden wir Add-on. hier nicht sehen. Vielleicht das Add-on, da hätte ich vielleicht nochmal Lust drauf. Mhm. Aber wir haben auch noch viele andere Sachen in der Pipeline. Daher, Die Fleischfabrik von Los Angeles. die mit der Fleischwolf. Ja, Ja, das klingt Fleischfabrik Los Angeles muss aufgeräumt werden. das klingt auch Mit den ganzen Hollywood-Stars. Quality Entertainment. Ja, das ist es. Okay, hier sind wir fertig Mhm. mit diesen 2 Folgen. Vielen Dank fürs Zuschauen. Vielen Dank fürs Zuhören. Vielen Dank fürs Ertragen. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Vielleicht gibt es mal wieder zwischendurch einen Podcast. Schaut mal regelmäßig rein. Das war's von mir, von Markus. Und Philipp. Ciao. Bis bald. Tschö mit Ö. Das schon witzig. Produktion Ich läuft. könnte mir so einen gerade ablachen, ey. Das, Mhm. du glaubst es gar nicht. Einheit bereit. Ich finde es vor allem toll, Einheit bereit. dass sie diese V2-Raketen
dass sie die immer artig in deine Basis reinschicken, anstatt sie davor aufzubauen. Sonst wärst du echt... Fahrt mal die Langstreckenrakete bis auf einen Meter ran an den Feind. Ja, genau, so wie du das mit den Dreadnoughts gemacht hast.